Eigentlich voll lustig, weil ich hab jetzt halt einmal bei einem Klassentreffen einen Brief gekriegt, oder wo wir das aufgeschrieben haben, unsere Lebenswünsche, und da ist drin gestanden, dass ich eben Bäuerin werden möchte, Krankenschwester und dass ich auch vier Kinder hab. Ich hab selber schmunzeln müssen, wie das damals eigentlich schon treffend war und dass das jetzt auch so ist. Ich bin voll gern daheim und ich denk mir, wir haben alles. Ich hab meine Berg, ich komm aussi. Ein gutes Essen haben wir bei uns da und ein Glas Wein und ich bin glücklich. Ich hab eigentlich nur Familien, weil wir ja spezialisiert uns haben auf Baby- und Kinderbauernhof. Und das sind auch die Gäste, was am besten zu uns passen. Und mir ist es auch wichtig, dass ich ihnen das erkläre, weil ich merke, dass sie immer weniger Bezug zu einer Landwirtschaft haben. Die sehen wirklich das Milchpackel im Geschäft inne und meinen, von daher ist die Milch. Und das ist mir wichtig. Oder erwachsene Mädels fragen mich am Gasten aus: „Ah, so wächst Brokkoli.“ Das haben sie jetzt halt noch nie gesehen. Im Sommer, sobald unsere Kühe auf der Alm wieder oben sind, wird ja die Milch nimmer daheim gestillt, sondern da sind die Kühe mit dem Opa auf der Alm oben. Die werden ja früh und gschnachts ist die Milcharbeit zum tun, Samstag bis Samstag, jeden Tag. Und ich geh gern mit die Leut auf und zeig ihnen das, wie das da oben ausschaut. Aber wir sind ganz ein kleiner Betrieb, wir haben grad 12 Kühe. Wir kennen unsere Kühe beim Namen, wir wissen, woche Kuh wann wieder kalbert, wie die Familien zusammenhängen, weil unsere Nachzucht wird allweil gehalten, erklär ihnen das, geh oben über unser Eis, die was wir einmal im Sommer machen, eicher. Und für mich ist da oben selber ein ganz besonderes Platz, weil da ist unser Bank mit dem Kreuz neben der Alm. Und mir kommt einfach viel da oben, da bleibt die Zeit stehen. Du kannst einfach deine Gedanken schweifen lassen, nachdenken und das ist wunderschön da oben. Ich glaub, mitunter ist es, weil's einem bei uns einfach gut gefällt und das einfach rundum passt. Von die Wohnungen her, vom Angebot bei uns in der Wildschnau, dass sie Kühe haben und auch, dass sie uns als Familie kennenlernen haben können.